Stiga hat mit dem DNA Pro H wahrhaftig ein Offensivmonster am Start. Ob wir das Teil irgendwie bändigen konnten, seht ihr nach dem Intro. Eher unauffällig schlummert der DNA Pro H in der schlichten schwarzen Verpackung. Als Unterlage des DNA Pro H dient ein fast ein wenig furchteinflößender, orangefarbener, grobporiger 50 Grad harter Schwamm. Auf ihm klebt ein hochelastisches, sehr griffiges Obergummi. Die Kombination ist made in Germany, wiegt ungeschnitten etwa 68 Gramm und liegt preislich regulär knapp unter der 50-Euro-Marke. Im Dots-Test zeigt das Gummi, dass es in Sachen Offensivpower nur darauf wartet, gezündet zu werden. Vorwegnehmen wollen wir zunächst folgende interessante Wahrnehmung. Während die bereits von uns getestete S-Variante deutlich härter ausfiel, als man es von einer Soft-Variante erwartet hätte, ist es bei der hier gespielten harten H-Version nach unseren Eindrücken so, dass sich diese gefühlsmäßig wesentlich weicher spielt, als man es von einem 50 Grad harten Schwamm erwarten würde. Schon beim Einkontern muss man aufpassen, dass man den Turbo des DNA Pro H nicht zu früh zündet. Das Grundtempo liegt auf einem sehr hohen Niveau. Der Ballabsprung ist zudem überraschend hoch. In Tischnähe reicht es damit völlig aus, dem Ball nur eine kleine Schlagbewegung nach vorn zu verpassen. Dies setzt sich bei den ersten, noch nicht ganz so harten Topspins, die eine spingeladene, giftige Flugbahn erhalten und bereits mit kurzen Handgelenks- bzw. Armbewegungen in Fahrt kommen, fort. Das Obergummi greift dabei stets sicher, teilweise sogar so gut, dass man die Bälle zu hoch bzw. zu weit nach oben zieht. Wenig überraschend dürfte die Tatsache sein, dass die Tempoentwicklung des DNA Pro H locker für die Halbdistanz reicht. Bei unserem Test erwies sich die Box dabei sogar mehrere Meter zu kurz, sodass wir hier nochmal eine Schippe hätten drauflegen können. Auch wenn der Belag dabei durchaus Spaß verbreitet, sind wir der Meinung, dass dieses Teil sinnvollerweise ein entsprechendes spielerisches Niveau voraussetzt. Der tischnahe Block geht mit dem DNA Pro H dementsprechend ebenfalls fast von allein von der Hand. Hier reicht ein einfaches Gegenhalten aus, um den Ball zu retournieren. Allerdings sollte das Schlägerblatt dabei etwas geschlossen werden, denn auch hier zeigt sich tendenziell ein eher hoher Ballabsprung.
Eher überrascht hat der Offensivkracher im tischnahen Kurz-Kurz-Spiel, bei dem der Haar unerwartet starken Zug nach unten entwickelt hat, dementsprechend viele Bälle im Netz hängen blieben. Doch für diesen Schlag ist der Belag sicherlich auch gar nicht gemacht. Vielmehr besticht der DNA Pro H durch ein spingeladenes Aufschlagspiel, eine ebenso spinvolle Eröffnung und ein durchschlagskräftiges Nachgehen, das mit einem starken FKE-Sound belohnt wird. Druck, Druck und nochmals Druck. Der Stiga DNA Pro H ist ein wahres Offensivmonster, das es gilt zu bändigen. Wer auf knallharte Bälle mit gewaltiger Rotation setzt und dabei gar nicht genug Dynamik und Katapulteffekt haben kann, natürlich das entsprechende spielerische Niveau vorausgesetzt, der sollte mit dieser offensiven Granate eine Menge Spaß haben.